Ich vermisse nur der Spanthagel. Ich vermisse nur den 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 Spanthagel. Ich bin so gut, ich bin so gut. Das kann ja wohl nicht wahr sein, dass du das alles vor allem Wortmachst. Ich fühl schon die grauen Haare am Lacken. Eine schön lange Jahre. Da leck mich doch einer so. Ich mach das bei mir auch. Ich tanze da den ganzen Morgen rum, während ich da Webex Konferenzen mit Alp-Uren füren. Und dann kommt so rein und sagt, ich tue alles weh. Und dann sagt, ach, wenn du deine Frau gerade jagen. Du bist mein Mann, du bist mein Mann. Du bist mein Mann. Du bist mein Mann. Du bist mein Mann. Ja, das ist das Ding. Aber ich hätte es ehrlich gesagt, normalerweise hat der Mann so ja eigentlich nicht die Frau. Die Frau gerade ob Officer Stocke gewesen sind. Das ist das Woah03. Das ist ja schonUNG. Ich kann hierherzum uns rum. Jetzt geht es um K這樣. Dann müssen wir uns ein Radier gehen. Vielen Dank.